Ja, schönen guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute für Sie Bolognese heute. Und Bolognese, was braucht der Bolognese? Ich habe jetzt alles hier vorbereitet. Ja, ganz, also was die benötigt ist, die Öl, also die schwarze Pfeffer, Knoblauch, also Pulver ist das, ne? Bisschen rotes Chili, also Puder, kann Sie milde nehmen, Salz, Laubblätter, 2 Stück, so, allerdings ist die gehacktes, ja. Dann habe ich jetzt hier die bisschen, also Gemüse, sagen wir jetzt hier die Petersilie habe ich ein bisschen als Gewürz, ja, Karotten, so 2 Stück. Dann habe ich Lauch, so 2 mittleres. So, dann habe ich jetzt hier Sellerie, ja, so ungefähr so 100 Gramm so Sellerie, die frische nehmen, ja. Und dann nicht vergessen, die Tomaten, geschälte Tomaten. Also die geschälte Tomaten und frische kann sie auch rein, wenn sie will. Aber müssen Sie jetzt erstmal porieren, richtig, also klein machen, also die ganz, also die in der Gränmaschine, also die, also richtig kleine. Ja, also ich fange an, also erstmal die Gemüse schneiden und dann fangen wir an, wie die, also die machen. Okay? So, Sellerie können Sie jetzt hier die Haut wegmachen, hier oben. Also die muss weg. So. Die, ja. So, die, also ist so harte Haut ist das, die muss da weg. Ja. Die, sieht die so aus, ne? Und die kann sie jetzt, also die, entweder ganz kleine machen oder kann sie reiben ein bisschen, also der, wie sie wollen. Also das ist ja sowieso nachher kochen und dann ist er, wird er kleiner, aber besser kann sie jetzt ganz kleiner schneiden. So, da habe ich jetzt hier die Sellerie, also nicht Haut, sondern Schale. Meine Frau hat gesagt, also die Schale muss sagen, okay, die habe ich die Schale oben weg. So, die machen wir jetzt hier kleiner. So, also erstmal jetzt so klein und dann also die noch, also die kleiner machen, ne? Weil es so dick ist, dann später ist er nicht richtig. So müssen Sie jetzt gucken, so, also so kleiner. Also so. Okay? So circa so 70, 80 Gramm, also Milliliter, so Öl reintun. Und dann kann sie jetzt hier, also die Lauch oder Zwiebel, ist egal, beides, kein Problem. Ja? Ja, die kann sie jetzt reintun jetzt hier. Ja? So, gucken Sie mal jetzt hier, der Lauch ist ja jetzt fertig. Da kann sie jetzt hier Sellerie und Karotten reingeben. Ja? Und circa 3-4 Minuten so, also rühren, bis die jetzt auch so ein bisschen gar sind. Oben
ein bisschen zudecken und zweieinhalb, also Kochplatte oder zwei muss er stehen. Gucken Sie mal, da ist ein bisschen, also ist er weicher geworden hier, Öl ist ja rosa, ein bisschen Petersilie habe ich zugegeben, ja, und da habe ich jetzt hier 425 Gramm ist das Tomaten. Die habe ich 3 Dosen habe ich hier. Ja, also die geschüttet hier in eine Sieb und dann mache ich es kleiner. Weil gehackte habe ich so 250 bis 300 Gramm ist das. Deswegen habe ich 3 Dosen genommen, die Tomaten. Ja, so, jetzt geben Sie bitte jetzt die gehackte dazu und circa 2-3 Minuten rühren, bis die jetzt, also die gehackte muss ja alles gekocht ist bisschen, also die anschwitzen meine ich, so, ein bisschen also rühren. Also diese Stelle müssen Sie jetzt, also kleine Schuss rote Wein, so circa 100 Milliliter, so ganz kleine, ja. Also jetzt kann sie jetzt 100 Milliliter Wein geben, so rote Wein. Also das ist ganz wichtig. Gebe ich die jetzt hier der Salz. Salz habe ich so ungefähr 1 Teelöffel genommen. Und halbe Teelöffel habe ich Paprika, also Chili-Puder. So, dann habe ich jetzt hier Knoblauch, so halbe Teelöffel. So, dann schwarze Pfeffer, so halbe Teelöffel. Und ein bisschen rühren, bis die jetzt gleich, also so keine Klümpchen, sondern so richtig jetzt, wie heißt der, die Blumen kriegen, so richtig nicht kleben oder so. So, der Tomaten muss das verkleinern hier, ja. Ganz, ja. Ja, alles okay. So, gucken Sie mal bitte hier. Das ist sehr, sehr gut geworden. 4-5 Minuten habe ich es gerührt. Ist keine Klümpchen, keine dicke, so, ja. So, alles okay. Jetzt kann Sie jetzt dieses, also Tomatenmasse rein. So, andere Seite mache ich Spaghetti. Ja, der Wasser kocht und muss ich Spaghetti reintun in den Topf. Bisschen Salz. So, der Spaghetti ist weich gekocht und dann habe ich jetzt hier Bolognese, habe ich bisschen, also der war kalt und dann habe ich jetzt heiß gemacht. Ja, also die Bolognese muss ungefähr so über eine Stunde also kochen, ganz langsam in Hitze. Ja, okay, da ist er jetzt ganz fertig. So, meine Damen und Herren, das ist der Spaghetti Bolognese, ist ja fertig. Ja,
Also der ist ja sehr, sehr gut geworden. Also wenn Sie meine Sender Ihnen wirklich gefällt, dann kann Sie bitte kostenlos abonnieren, kann Sie nachmachen. Wenn Sie irgendwas bei mir in Info schreiben, dann kann ich Antwort gerne geben. Und also wünsche ich guten Appetit. Bleiben Sie bitte gesund. Auf Wiederhören. Bis nächstes Rezept. Okay, thank you.